Servus ihr Light, ich begrüße euch zu einem neuen Video, das habe ich immer über meine Let's Plays gesagt, das wollte ich mir abgewählen, zur neuen Reaktion auf meinem Kanal, naja, kann man bestimmt auch so sagen, wobei es ist ja eigentlich auch, naja, ein neues Video, ja, ich hänge mich schon wieder an Kleine Kette auf, ja, was für Lied ziehen wir uns hier drin, und zwar geht es um das Lied Nail Wound, das ist eine Band, die, also das Lied, also die Band heißt Nail Wound, so, LMA, die Band habe ich auf der Seite entdeckt, Sick Breakdowns nennen sich die, die habe ich auf Facebook, habe ich die geliked, und ja, da, kommt dann also mal Lieder, die ich recht gut finde, und ich habe mir von der Band ein bisschen was auch gehört, und das hat mir eigentlich recht gut gefallen, deshalb wollte ich jetzt, ähm, Reaktionen auf den Nails Lied machen, das nennt sich Dog Eat Dog, das ist am 3.7. ist es erschienen, ähm, ja, das war jetzt sehr wahrscheinlich vorher schon mein letztes Video, das sind nicht aus dem Grund, weil ich keinen Bock mehr drauf habe, sondern weil ich das bei mir mit der Beleuchtung, anders der, anders der Regel will, ich habe zwar so einfach nur Stehlamp, allerdings, ähm, ist es Problem, dass die komische Farb hat und das sieht auf der Kamera einfach ne Scheiße aus, deswegen habe ich mir jetzt schon eine Nail Lamp organisiert, die ist schon oben weg, und sobald diese Lampe organisiert ist, nenne ich wieder auf, allerdings dann auch mit Licht, so, ähm, ja, zu einem Lied kann ich so viel nicht sagen, um was das es geht, habe ich keine Ahnung, ich habe im Internet keine Lyrics gefunden, kann ich jetzt nichts dazu sagen, am besten wir hören einfach neu, und, ähm, ja, entscheiden dann, ob es uns gefällt oder nicht, so, so, du wissen ja, was passiert, ich setze mir jetzt mal Kopiere auf, so, guck mal, guck ob das da sitzt, so, passt, so, jetzt machen wir hier wieder an, das klappt ja wie am Schnürchen, so, machen wir mal wieder Vollbild, und dann, ähm, leben wir los mit Nail Wound, Dog Eat Dog, Official Stream Video, hab ich nur alles reingestellt, ja, Tonhammer, gut, dann, ja, das ist glaube ich Hardcore, Was ist das? Oh ja, feinster Hardcore. I can't get it from my evidence By no time I reach Below my breath I want to stop making it through the days Who cares waiting to this great and I think there's thoughts Let's enjoy it, fall in the soul Let's enjoy it, fall in the soul I journey without destination I cannot pass this while the wet fucking walls That's the first one I can't do it This is the way of the land I cannot pay the private fucking more Talking talk This is the way of the way I cannot pay the private fucking more This occurs Races this finger to think of the world This is my time to cook as motherfuckers Talking talk It's up, buddy The goddamn work Apathy, the way of the land Dark, hey, dark Life is walking Oh, it's already done No, we didn't want that So We're here to go Yeah, that was not bad, right? What's wrong with you? Okay Wie gesagt, ich habe von der Rap-Band noch nichts gehört Ich fand es eigentlich nicht schlecht Wirklich nicht schlecht Zum Text kann ich jetzt nicht viel sagen Ich habe es so gut wie nichts verstanden Aber die Problematik kennt, glaube ich, jeder, der so ein bisschen vom härteren Mittel Sich als berieseln lässt, dass der wie, naja Ich hätte mir jetzt gerne die Lyrics dazu durchgelassen, dass ich vielleicht hätte gerne ein bisschen was dazu sah Aber, naja, wie gesagt, ich habe keine gefunden und, naja Aber trotzdem ist es ein saugeiles Lied, finde ich Zum Schluss der Breakdown hat ihn mal richtig fett rin gehauen Genau sowas mag ich Also wenn es so zum Schluss, wenn man richtig rin haut Ähm, ich denke, dass ich, oh, bei mir fliegt ein Mikrum Wenn mein Kader das sieht, ist es feierabend Ähm, ne, ich denke, ähm, ja, dass ich mir von der Rap-Band noch mehr auch her war Nicht noch mehr auch her war So Also bei mir halt oben schon wäre eine Wohnung viel zu warm Ich wohne im Dachgeschoss, ne Ich leide Ähm, ja Wie gesagt, es war nicht schlecht Ähm Das ist nichts, was ich irgendwie kritisiere, kennt Das ist ein solides Lied, das mir einfach Spaß macht Naja Aller gut, dann, ähm Wir wissen jo Bescheid Ähm, wenn ihr was dazu sagen, schreiben sie in die Kommentare Wenn ihr Vorschläge oder Wünsche an A in die Kommentare schreibe Und, ähm, ja Dann würde ich sagen See wir uns dann zum nächsten Mo Hauen rin